Nun etwas zu Ostern. Rammel, Frau und Rammelmann, fingen ein Verhältnis an. Hoppen hier und hoppen da. Das Osterfest, das ist schon nah. Es schaut, der liebe Osterhase, diskret zur bunten Blumenwase. Bunte Blumen stehen dort. Drum schmeißt er jetzt die Eier fort. Die Rammelfrau ist nun erfreut. Das Rammeln hat sie nie gescheut. Vorlegen schaut der Rammelmann, weil er doch wieder rammeln kann. Die Rammelfrau, sie lächelt wieder. Jetzt empfängt ihn in dem engen Nieder, wollte ich sagen. Jetzt Rammelmann die Eier bringt und Osterlieder dabei singt. Rammelmann ist ganz verlegen. Rammelmann kommt ihm das doch ganz gelegen. Rammelmann hoppeln hier und hoppeln da. Das Osterfest, das ist schon nah. Rammelmann-